Es ist 1 Uhr morgens, der perfekte Zeitpunkt, sich etwas zu gruseln. Und zwar mit Luigi! Ihr habt richtig gehört. Herzlich willkommen zu meinem mittlerweile 4. Let's Play, Luigi's Mansion. Dieser alte Schinken aus dem Jahr 2002 könnte man auch als Klassiker bezeichnen, denn es war damals eines der ersten Spiele für den Gamecube. Und das Besondere daran war, dass nicht Mario der Protagonist ist, sondern sein jüngerer, längerer und ängstlicher Bruder Luigi. Ich merke gerade, wie zweideutig länger interpretiert werden können. Ups! Fangen wir einfach an. Die Geschichte dazu ist auch relativ simpel, aber auch umso lustiger. Erstmal ein neues Spiel anfangen, so. Tja, wie gesagt, es beginnt so unglaublich, wie der Held des Spiels auch ist. Luigi hat eine Villa gewonnen. Er und Mario wollten sich dort treffen, doch Luigi hat sich im Wald verlaufen und kommt etwas verspätet dort an. Wie ihr seht, er sucht immer noch den Weg, ziemlich billige Sachen, wie ich finde, weil davon ist er schon. Und weit und breit keine andere Villa, also why the hell braucht er eine Karte? Naja, egal. Ihr merkt schon, Luigi ist etwas zimperlich. Die schwarzen Rahmen mit den roten Augen bedeuten auch nichts Gutes. Oh, die Villa. Nur 2 Fenster am Licht. Beziehungsweise spenden nur 2 Fenster Licht und... Hallo? Das war nicht so geil damals, ey. Luigi kann sprechen. Es ist unglaublich. Er kann Hallo. Er kann Deutsch. Stellt euch das mal vor, das ist eine unglaubliche Entdeckung. Das hat die Videospielszene regelrecht revolutioniert. Man kann es nicht anders ausdrücken. Tja, es ist ein Spiel mit Luigi anstatt Mario. Jetzt könnte man eigentlich meinen, ja, er müsste auch springen können, so wie Mario und so weiter und so fort, aber kann er nicht. Er kann 2 Aktionen momentan. Das ist A, das mit dem A-Knopf. Achtung Leute, jetzt müsst ihr genau hinhören. Mario! Ganz genau, Mario. Mario! In verschiedenen Stimmlagen. Mario! Mario. Mario! Mario! Wo the hell bist du? Mario! Tja, an diese Art, wie soll ich das bezeichnen? Die Art und Weise, wie er Mario spricht oder ruft, beziehungsweise, hängt davon ab, wie viel Energie er noch hat. Das sieht man unten links, da hat er momentan 100 Einheiten, also ein ganzes Herz voll. Sobald er nur noch 0 Herz, beziehungsweise 0 Herzenergie hat, ist nicht mehr so schön. Was macht er eigentlich auf B? B gedrückt halten, Lampe aus. Hey, wir können SOS. Moment mal, wie ging das schon noch? Nee, Moment mal, das war ja anders. Genau, so, also kurz, lang, kurz, so. SOS. Egal, war ein bisschen falsch, aber was soll's. Ein bisschen umschauen. Okay, jetzt sind wir im E1. Verschlossen, das quietscht etwas. Muss man das Schloss kommen lassen. Da muss etwas Öl da reinpumpen. Hier geht's nicht weiter. Was ist denn das da? Kann ich eigentlich auch mit A Gegenstände untersuchen? Yep, mit A auch Gegenstände untersuchen. Mal die Tür öffnen. Geht auch nicht. Ja, Luigi hat gerade etwas gehört. Ich glaube ja auch, oder? Was war das? Oh mein Gott. Das ist ein Super Saiyajin Schlüssel. Seht ihr das? Er ist voller goldener Energie. Und die Energie macht sich gerade von dann. OMG and what the hell. Immerhin, wir haben einen Schlüssel. Hey Luigi, wieso steckst du eigentlich die Taschenlampe nach hinten? Du brauchst die wieder. Okay, also wäre ich an Luigis Stelle, ich würde glaube abhauen, weil ich habe gerade einen Schlüssel von einem geisterähnlichen Wesen erhalten. Luigi, du nimmst doch wohl nicht an, dass der Geist da oben warten und uns auf Tee und Plätzchen einladen will, oder? Alter, schau mal dann in die Hirn ein. Bevor ich noch vergesse, es gibt 2 Gründe, warum ich dieses Spiel Let's Playen will. Vor allem auch gerade zu diesem Zeitpunkt. Aber erstmal stecken wir den Schlüssel rein. Mit den Mickey Mouse anschauen, obwohl Mickey Mouse hat glaube ich nur 4 Finger, oder? Luigi ist etwas ängstlich. Wow. Also, Grund Nummer 1 ist, es ist Halloween-Zeit, liebe Freunde. Ich bin zwar nicht so ein großer Halloween-Freak. Luigi fürchtet sich. Er weiß, es ist Halloween-Zeit.
Verdammt, wo sind die Kürbisse? Wieso hat es denn hier nur Geister? Psst. Jetzt los. Staubsauger? Alter, wer bist denn du, hey? Was hast du für eine seltsame Frisur und so eine Brille? Du erinnerst mich irgendwie an Omino aus Sailor Moon. Mann, was ist das eigentlich auch schon vor 10 Jahren her? Das hat gesessen. Moment mal, wieso kann ich da die eine reinhauen? Der ist doch nur aus Antimaterie, das ist Plasmaenergie, wie auch immer. Schon wird es noch eine ganze Weile schwer zu tun haben. Hey. Ich bin sorry für diesen spukigen Unfug. Und den Gestatten, man nennt mich Professor Egit. Ja, so siehst du auch aus. Sorry Leute, das war fies, ich weiß, aber der musste einfach sein. Der Name ist... Er bietet sich dazu an, was soll man sonst dazu sagen? Was, junge Hüpfer wie ich? Ich bin 23, also bitte. Oh, Zahl 3 hätte ich besser nicht gesagt, wa? Das sieht übel aus. So zu mir nach Tempo! Weg hier, alter Scheiße! Deutscher Name, stimmt's? Ich glaube, das Schicksal hat dafür gesorgt, dass sich unsere Wege kreuzen. Gut aufgepasst. Es war nicht wirklich das Schicksal, sondern weil Halloween sei. Und damit kam ich auf meine Erklärung vorhin zurück. Ja, vor allem ich als Schweizer bin jetzt nicht so der Halloween-Freak und also allgemein wird bei uns in der Schweiz Halloween nicht so gefeiert wie zum Beispiel in Amerika und so. Aber naja, ein bisschen Halloween-Action so kann trotzdem nicht schaden. Und der zweite Grund ist, und jetzt haltet euch fest, Freunde, ich spiele dieses Spiel jedes Jahr einmal und meist eben zu Halloween. Warum? Ja, weil es ein relativ kurzes Let's Play ist. Kurzes Let's Play, ja. Ich Let's Play also nicht jedes Jahr. Nein, es ist ein relativ kurzes Spiel und daher dachte ich, so zu Halloween-Time wäre das doch mal perfekt. Anstatt dass ich jetzt wieder mal für mich alleine zocke, morgens um 1 bis morgens um 5, um richtig Halloween-Stimmung zu haben, kann ich es auch direkt Let's Playen. Du musst wissen, wo du dich befindest und damit zurück zum Spiel. Endlich mal. Ja, diese heimelige Stube dient mir als Zentrum meiner Geisterstudie im Professor Igits Geisterforschungslabor oder schlicht und ergreifend das Labor, falls du Abkürzung bevorzugst. Das war keine Abkürzung, das war einfach nur eine Versimpling... Versimplichung des Satzes, obwohl du hast jetzt wieder bei einem Wettbewerb gewonnen, an dem du nicht einmal teilgenommen hast. Das klingt mir sehr verdächtig. Du bist mir gerade auch etwas verdächtig, mal abgesehen von deiner Frisur und deinem Aussehen. Hast du gerade Luigis Gedanken gelesen? Ey Leute, Luigi hat nichts gesagt. Ich meine, wir haben ihn vorhin gehört. Er kann sprechen, er kann sagen Hallo und Mario. Also ist er schon mal klüger als die Blondine, weil die hat nur eine Gehirnzelle, Luigi hat 2. Ne, der war fies, der war übel, der war nicht richtig, der war nicht korrekt. Könnte man vielleicht mal in einen Blondinenwitz einbauen lassen, aber naja. Egal. Merk schon, es ruckelt hier gerade so, das bedeutet, dass Fraps mich darauf hinweisen will, dass ich wieder mal zurück zum Thema kommen soll, nicht dauernd darum reden oder sonstige Themen einbinden soll. Was? Ein Kerl von 20 Lenzen? Alter, du musst schon verdammt alt sein. Diese Wähler ist erst vor einigen Tagen aufgetaucht, die Geister an ihren Narren gehalten. Stellt sich natürlich die Frage, wieso ausgerechnet Luigi und... Alter, musst du aufs Klo? Dann geh doch mal! Wie der da steht. Eine Illusion und was auch immer, aber ich wäre nicht sonderlich begeistert, wenn ich ein Spukhaus gewinnen würde und so sprechen würde wie du, Luigi. Ja, ich hab's gemerkt, danke. Wo ich das sehe, fällt mir wieder etwas ein. Ein Kerl mit einer roten Mütze, der ganz ähnlich sah, die Frau zum Haus. Er hielt nicht einmal für ein großes Pläuschchen. Pläuschchen, Mann! Und er kam auch nicht zurück. Oder habe ich das doch nur geträumt? Sätze. Bitte? Ja klar, Luigi hat genickt und der andere fragt, wie bitte? Der Kurs war dein Bruder? Okay, das muss ich mir merken. Nicken bedeutet Bruder. Alles klar. Ohne meine Hilfe hat er nicht die geringste Chance gegen diese Geister. Du musst ihm folgen. Ja klar, ausgerechnet Luigi, der größte Angsthase auf Erden. Ja, dann zeig mir doch mal die Methode. Standardeinstellung. Seitwärts? Nee. Standard. Ja, die Steuerung ist auch relativ simpel. Okay, L brauchen wir noch nicht. R kann gleich, Z auch, Y ebenso, X ist fürs Erste auch noch uninteressant, glaube ich. Das kommt auch erst zum Schluss. War vielleicht doch keine gute Idee, so später Stunden noch zu Let's Playen. Bin ich immer zu müde, um noch richtig was zu formulieren. Egal. Um richtig artikulieren. Mann!
Luigis Blickrichtung wechseln. Ja, das hatten wir doch schon. So, worum geht's jetzt? Das ist ein Staubsauger, den ich zur Geisterjagd entwickelt habe. Ich nenne ihn, das ist genial. Schreck weg 0816. Nicht 0815? Ja, der kommt später noch in Super Mario Sunshine. Ach ja, stimmt. Er schluckt alles Mögliche und Unmögliche. Wie finden wir mal an? Was, wirklich 0815? Egal. Ja. Alles klar. Was seht ihr, mit R können wir saugen und damit mit C-Stick. Vielleicht ein bisschen unpraktisch hier. Das heißt, mit dem rechten Zeigfinger den Staubsauger bedienen und also die Einsaugerfunktion bedienen. Und damit mit dem rechten Daumen noch den Staubsauger zu bewegen, aber naja. Das ist recht rätselhaft. Auf herkömmliche Weise kann man sie nicht fangen. Stimmt, aber draufspringen kann man. Siehe die Buhus. Also solltest du das hier einsetzen. Nur so kannst du bezwingen. Darauf fürchten sie sich maßlos. Oder so ähnlich. Nun ja, was hältst du davon, wenn wir nun mit einem Training beginnen? Ich meine das nicht. Ich muss sie blenden. Alles klar. Und ich hoffe, ich kann die Steuerung noch. Ja, ich meine, es ist ein Jahr her und es müsste doch locker gehen. So, kommst du mal? Yeah. Komm her, Mann! Okay, ich kann es einigermaßen noch. Und denk daran, jedes Mal, wenn das Herz eines Geistes sichtbar wird, kannst du ihn aufsaugen. Während des Saugens musst du den Kontrollstick in die entgegengesetzte Richtung steuern, um ihn aufzusaugen. Wo ist der nächste? Komm hier, du Saftsack! Dankeschön. Hatte gerade ein bisschen Problem mit der Taschenlampe. Ja, meine Hände sind noch etwas rutschig vom Duschen, daher kann es sein, dass das Waschen. Ja, dich habe ich auch noch. Komm her, Mann. Yo! In gegensätzliche Richtung. Ja, das habe ich doch gerade versucht, Mann. Das ist unpraktisch mit dem Kontrolle unter dem Tisch, aber sonst hatte das ganze Geklicke und so, das will ich ja auch nicht. Komm her. Nö, ist gar nicht. Verdammt, ich wollte ja, Monsterkill hätte beinahe gesagt, ne, ein Premiere. Ja, yeah, jetzt habe ich beide. Was, ich habe nicht beide? Hey. Beide im Visier, Mann. Ja, komm hier, hast du hier keiner? Wie viele habe ich eigentlich? Yeah, ich habe alle! Ist Luigi nicht cool, Mann? Ich denke, du bist jetzt bereit, deinen Bruder zu suchen. Ja, Leute, das denke ich auch. Fein. Nö, eine kurze Schnaufpause. Galerie? Nö, danke, die sehen wir uns am Schluss an. Ja, dazu könnte ich eigentlich auch noch etwas sagen. Für diejenigen, die jetzt das Spiel noch nicht kennen. Wisst ihr was, das mit der Galerie, darauf komme ich erst später zurück. Nämlich sobald wir die ersten Bossgeister besiegt haben. Weil erst dann wird die Galerie, eigentlich mal so richtig zum Thema, würde ich mal sagen. Wo soll es hingehen, Luigi? Und zwar zur Villa. Ich habe das Gefühl, irgendwas habe ich vergessen. Was bloß mir was? Nee, ganz ehrlich, jetzt ist mir vor einer Minute noch durch den Kopf gegangen und ich weiß echt nicht mehr. Oh, das Alter und das ist Wahnsinn. Ich habe ein Déjà-vu, nur mit einem Unterschied. Toad ist hier, Luigi ist mit einem Staubsauger ausgerüstet und er hat nicht Hallo gesagt. Mario! Immerhin sprechen kann er noch. Mario! Ja, Luigi hier ist tot, nicht Mario. Wo steckst du, Mario? Was, Luigi? Oh, spielst du ein bisschen Luigi? Du hast doch noch geschafft. Bin ich froh, dem Himmel sei Dank. Warum ich hier bin und Prinzessin Peach braucht mich hier nach Mario zu suchen. Er braucht sofort auf, als hörte, dass du eine Villa gewonnen hast. Alter, der will mir aber auch alles klauen. Hey, das war bei Wario auch schon so. Siehe Super Mario Land 3, Wario Land. Doch er ist nie zurückgekehrt. Ach, doch besser, obwohl. Wir wissen den ganzen Haus nur so von Geistern und von Mario weit und breit keine Spur. Da bin ich durchgedreht und ich hab einen Stimmbruch bekommen. Ich weiß nicht mehr weiter. Es war furchtbar. Ich flehe dich an, du musst mir helfen, Mario zu finden. Du machst mir kein Bild davon, wie aufgeregte Prinzessin sein muss. Wir haben auf zu weinen. Diese Stimme macht mir ganz zu schaffen. Überlass mir das. Danke, Luigi. Du hast mich vor der Heißigkeit bewahrt. Mann. Ich wünsche, ich könnte dir helfen. Warte mal, ich hab's. Lass mich wenigstens das hier tun. Ja, was denn? Speichern? Perfekter Zeitpunkt, Leute.
Nachher um den ersten Part zu beenden. Dankeschön, Kleiner. Also dann, Freunde, im nächsten Part geht es hier mit Luigi's Mansion weiter. Freut euch, denn es wird ein spannendes Let's Play. Ach ja, jetzt weiß ich wieder, was ich sagen wollte. Meine Güte. Wegen den ganzen Gemälden und so. Also, in Luigi's Mansion gibt es im Prinzip 2 Ziele. Also sogar 3. Das eine Ziel ist es, das Spiel natürlich zu 100% abzuschließen. Was, wenn ihr ehrlich seid, nicht besonders schwierig ist. Kommt natürlich auch davon, was man unter 100% versteht. Also im Grunde genommen ist 100% die ganzen Geister zu fangen im Endboss, weil die werden in der Galerie dann vermerkt. Die kann sich später noch ansehen. Und die werden ja auch noch in Kategorien unterteilt, dazu komme ich später dann noch. Aber es gibt noch ein Ziel, und zwar findet man hier mitunter sehr viel Geld. Ja, und das wird am Schluss alles gesammelt. Man sieht es ja rechts unten mit den Münzen, Noten und Goldbarren. Nachher noch Diamanten, all das Zeugs und so, worauf vor allem Frauen abfahren. Ich stehe eher auf Bares, aber egal. Und ja, das ist natürlich noch ein großes Ziel, so viel Money wie möglich einzusammeln. Weil am Schluss bekommt man ein Haus, das heißt Luigi bekommt wirklich eine richtige Villa am Schluss und die ist abhängig davon, wie viel Geld man gesammelt hat. Je nachdem gibt es einen Hausrang A, B, C und D. So. Und ich habe nicht vor, einen Hausrang A zu gewinnen. Ich habe das einmal gemacht. Ich bin auf 143.000 gekommen in der Währung. Ich glaube 143. Was? 1000, oder? 43 Millionen, ich weiß nicht mehr genau. Auf alle Fälle weiß ich noch, dass 150 notwendig sind. Und das auch nur in der EU-Version, also in der PAL-Version. In der japanischen Version war es nicht so, da war es noch bei 100.000, aber da war es offenbar viel zu einfach. Da haben sich die Entwickler gedacht, ja, schrauben wir es mal etwas hoch. 150 ist übel, hey, also wenn man das schafft, ist man wirklich, der hat meinen Respekt verdient, ganz ehrlich. Aber wie gesagt, ich mache das nicht, ich mache das nur just for fun. Jetzt habe ich wirklich endgültig genug gequasselt in diesem einen Part, den ich schon wieder vollkommen überzogen habe. Wir sehen uns Freunde im nächsten Part und dann geht es endlich, und ich hoffe für eine sehr lange Zeit, weiter mit Action pur und Geisterstimmung. Also dann, ja, Luigi, verabschiedest du dich noch? Mario! Da kann echt nichts anderes sein. Wie viele Gehirnzellen hast du eigentlich? Also dann, ciao zusammen.